Hey wow, weischt du, wes ick total spannend finge? Traktore. Oh ja, Mau. Traktor sind super cool, wow. Aber warum findest du sie denn so spannend? Ganz einfach, weil sie sind so gross und so stark. Traktoren können mega riesige Felder pflügen und richtig schwere Sachen ziehen. Weißt du überhaupt, wie ein Traktor funktioniert? Nein, nicht genau. Erzähl mal. Also, ein Traktor hat einen grossen, einen richtig grossen Motor. Der gibt ihm Kraft fürs Fahren und fürs Arbeiten. Nachher hat er natürlich Rädli, und zwar richtig grosse Rädli. Ein Traktor hat so grosse und dicke Reifen, dass er überall herumfahren kann und im Schlamm zum Beispiel nicht stecken bleibt. Wow, das tönt toll. Und was kann ein Traktor denn alles machen? Ein Traktor kann viele verschiedene Sachen machen. Er kann pflügen, er kann säen, ernten und ja, natürlich schwere Anhänger ziehen. Manchmal hat er nämlich hinten oder vorne noch so ein spezielles Gerät dran, zum Beispiel eine Egge oder einen Pflug. Wow, das ist spannend. Und für was ist der denn gut? Traktoren sind mega wichtig. Ohne Traktoren hätten Bäuerinnen und Bauern viel mehr zu tun. Mit einem Traktor können sie ihre Arbeit einfach schneller und leichter machen. Ohne Traktoren müssten sie alles selber mit den Händen machen. Rüebli, Tomaten oder Herdöpfel, alles selber pflanzen. Weisst du, wie das anstrengend wäre? Und wenn das Gemüse wächst, was macht der Traktor denn? Der Traktor hilft natürlich auch, wenn das Gemüse mal fertig gewachsen ist. Dann wird das Gemüse nämlich geerntet. Und beim Ernten, da kann der Traktor die Maschine ziehen, die das Gemüse dann automatisch aus dem Boden rausholt. Wow, jetzt schmeckt mir das Gemüse noch besser, weil ich weiß, wie viel der Traktor dafür geleistet hat. Ach Mau, ich würde so gerne mal auf einem Traktor fahren. Ah, weisst du, wie cool, das wollte ich auch. Stell dir vor, wie wir, du und ich, mit einem Traktor über die Felder fräsen und zusammen den Bäuerinnen helfen. Das wäre ein Abenteuer. Ja, das wär's. Vielleicht können wir ja mal einen Bauer fragen, ob wir dürfen mitfahren. Das finde ich eine gute Idee, Val. Das müssen wir unbedingt machen. Let's go! Wow! Ole Duli, Duli, Duli.